Karina Höhle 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 Einige Male, aber frag mich jetzt nicht, wie oft genau, aber einige Male auf jeden Fall. Und heute mal wieder Premiere bei uns und kam es ja wieder hammermäßig an, ne? Ja, hat mir auf jeden Fall auch riesen Spaß gemacht. Die Leute sind gut drauf und dann macht es einem auch richtig Spaß und dann geht man so richtig auch aus sich raus. Richtig, und das kam auch genauso rüber. Hast du demnächst irgendwas Neues geplant? Ja, wir sind jetzt immer noch dabei. Ich bin jetzt am gucken, neue Produzententeam etc. Und wahrscheinlich wird es aber dieses Jahr nichts mehr werden, aber im neuen Jahr, denke ich mir mal, wird es da auch wieder was Neues geben. Ja, das würde uns sehr freuen. Deine Frau schreibt dir ja die Texte. Bleibt es dabei? Sie ist immer noch fleißig dabei und der eine oder andere Text wird mit sich ja dann auch verwendet werden, ja. Freue ich mich doch schon drauf. Was wünschst du Google die Fox zum siebten Geburtstag? Ja, nicht nur zum siebten, zum achten, neunten, zehnten. Alles Gute und es ist ja in der heutigen Zeit gar nicht so einfach, sag ich mal so, so ein Verein oder auch so ein Radio, sag ich mal, aufrechtzuerhalten. Und ihr seid ja auch eigentlich immer mehr und mehr gewachsen und das finde ich eigentlich jetzt gut. Und es ist ja, sag ich mal, es ist ja ein Hobby und es ist ja auch ein anstrengendes Hobby, das muss man sagen. Und Hut ab, muss man echt sagen. Ich sage jetzt einfach mal im Namen von Google die Fox, danke schön. Du weißt, unsere Chefin haut wieder ab. Du hast ihr vorhin ein super schönes Abschiedslied gesungen. Ja, Power of Love nehme ich mal an. Nein, das war es nicht, aber ist egal. Was wünschst du unserer Chefin für Ulm und für die Zukunft? Ja, natürlich alles das allerbeste, liebe Carina. Schade, dass du, sag ich mal, das Rheinland hier verlässt und wieder zurück nach Ulm gehst. Ich meine, Ulm ist auch schön, aber Düsseldorf ist schöner. Thorsten, ich danke dir. Ja, bitte. Baby, Baby, ich liebe dich, weil ich auf dich stehe. Ich freu dir in den Zucker. Auch Baby, du bist nicht mehr. Ich liebe dich, die Zeit. Ich werde dir alles geben. Ich bin bereit.